Weißt du, was wir alle immer wieder vergessen? Auch mal Danke zu sagen. Ich hab heute Geburtstag, bin 32 Jahre alt geworden. Da darf man so ne Weisheit mal droppen. Also hier, ein kleines Geburtstagsdankeschön. Meine beiden frechen Catbros sind mittlerweile 7 Jahre alt. Sie begleiten mich also schon fast 22% meines Lebens. Das find ich irgendwie ziemlich krass. Auch wenn die manchmal nur Mist im Kopf haben, sind die beiden mit mir durch dick und dünn gegangen. Mehrfach umgezogen, aber vor allem immer für mich dagewesen. Also danke, ihr kleinen Dödelköpfe. Und die andere Sportskanone hier. Zwei Ohren und ne Menge Blödsinn dazwischen. Aber sie ist nun bald zwei Jahre bei mir. Fühlt sich aber schon an wie ne Ewigkeit. Wir haben schon so viel zusammen erlebt. Also danke, kleine Wuffzessin. Und natürlich auch ein riesen Dankeschön an diese Granate hier. Die die letzten Jahre mit mir und dieser verrückten Gang aushält. Aber zu guter Letzt, ein riesen Dankeschön an dich da draußen. Dass du unsere Videos schaust und dich über die Updates von dieser kleinen Gang freust. Danke fürs Abonnieren, du Schlawiner.